Grüß dich. Herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mich in dieser sternenklaren Nacht wieder an meinem Lagerfeuer besuchst. Ich spreche heute über etwas, das so ziemlich jeden Menschen tagtäglich widerfährt. Und zwar Bevormundung. Bist du ein Mensch, der sich gern bevormunden lässt? Findest du es gut, wenn andere für dich die Entscheidungen treffen? Bevor du diese beiden Fragen für dich selbst beantwortest, schauen wir uns doch erstmal die offizielle Definition dieses Wortes an. Also im Duden steht bei Bevormundung folgende Definition: Wie einen Unmündigen behandeln und in eigenen Angelegenheiten nicht selbst entscheiden lassen. Schön und gut. Ich habe dann aber noch ein bisschen weiter gesucht und auf der Internetseite dwds.de folgende Definition für Bevormundung gefunden: Unberechtigte Beschränkung des freien Willens. Hui, okay, das klingt schon ziemlich heftig. Wenn ich dich jetzt nochmal frage, lässt du dich gern bevormunden? Was wäre deine Antwort darauf? Ich vermute mal, deine Antwort wäre nein. Ich kenne zumindest keinen erwachsenen Menschen, der diese Frage mit Ja beantworten würde. Die einzige Ausnahme, die meiner Meinung nach eine Bevormundung rechtfertigt, ist bei einer geistigen Krankheit wie beispielsweise Demenz. Das wird aber in der Regel medizinisch abgeklärt und die Betreuung ist im Vorfeld vertraglich geregelt. Ohne eine klare Regelung, bei der entweder der oder die Betroffene selbst oder die Familienangehörigen zugestimmt haben, ist eine Bevormundung ganz klar übergriffig und nicht zulässig. Jetzt wirst du dich vielleicht fragen, warum ich auf die Bedeutung der Bevormundung so genau eingehe. Das liegt daran, weil ich einfach nicht verstehen kann, warum sich so viele Menschen tagtäglich freiwillig darauf einlassen. Ob du es glaubst oder nicht, aber auch du lässt dich jeden Tag in alltäglichen Situationen bevormunden. Du bist es sogar gewöhnt, nimmst es als selbstverständlich hin oder hast dir bisher darüber keine Gedanken gemacht. Damit du erkennst, wie das abläuft, habe ich mal ein paar Beispiele für dich. Die Anschnallpflicht beim Autofahren ist für mich ganz klar eine Bevormundung. Es wird uns zwar immer eingeredet, dass es nur zu unserem Besten sei, aber dennoch bleibt es eine Bevormundung, die sogar bestraft wird, wenn du sie nicht einhältst. Werden andere Verkehrsteilnehmer stärker gefährdet, wenn du nicht angeschnallt bist? Nein, natürlich nicht. Es sollte also deine freie Entscheidung sein, ob du deine Gesundheit im Falle eines Unfalls riskierst oder nicht. Diese freie Entscheidung über dein eigenes Leben wurde dir aber von der Regierung weggenommen, ohne Möglichkeit auf Einspruch. Das Gleiche gilt bei der Helmpflicht. Wenn du Mofa, Motorroller oder Motorrad fährst, wirst du gesetzlich dazu gezwungen, einen Helm zu tragen. Dieser Helm kann dich zwar bei einem starken Aufprall vor einer Kopfverletzung schützen, schränkt aber auch deine Wahrnehmung, dein Gehör und dein Sichtfeld drastisch ein. Auch das kann zu Unfällen führen. Außerdem ist dieses wundervolle Fahrgefühl von Freiheit deutlich eingeschränkt, wenn dein Kopf in einem Helm eingezwängt ist. Genau dieses Freiheitsgefühl, was Motorradfahren ja gerade ausmacht, wird dir durch diese staatliche Bevormundung genommen. Werden andere Verkehrsteilnehmer stärker gefährdet, wenn du ohne Helm fährst? Nein, nur du wirst es. Aber auch hier sollte das Tragen eines Helms deine eigene freie Entscheidung sein. Auch beim Thema Schule werden wir bevormundet. Ich kenne niemanden, der mit dem zufrieden ist, was unseren Kindern in der Schule heutzutage gelernt wird. Ganz im Gegenteil.
Du darfst aber dein Kind nicht zu Hause unterrichten lassen. Du darfst es auch nicht selbst unterrichten, selbst wenn du ein staatlich geprüfter Lehrer bist. Du wirst gesetzlich gezwungen, dein Kind in eine Schule zu schicken. Du hast bei deinem eigenen Kind nicht die Möglichkeit, frei über das Thema Schule und Unterricht zu entscheiden. Das ist keine Bevormundung, das kommt schon einer Entmündigung gleich. Selbst als leibliche Mutter oder Vater wirst du vom Staat bevormundet. Du hast nämlich nur eine Berechtigung, dein Kind zu erziehen. Diese Berechtigung kann dir jederzeit wieder entzogen werden, wenn es Probleme gibt. Hast du dich noch nie gefragt, warum auf diversen Formularen immer Erziehungsberechtigter steht, statt Vater, Mutter oder Elternteil? Das ist für mich nichts anderes als eine versteckte Bevormundung. So als würdest du deinem Kind heimlich auf den Weg zur Schule folgen und prüfen, ob es alles richtig macht. Auch der Fahrzeug-TÜV ist im Grunde genommen nichts anderes als eine Bevormundung. Es wäre vielleicht noch akzeptabel, wenn sich der TÜV auf die Fahrzeugteile beschränken würde, die tatsächlich wichtig für die Verkehrstauglichkeit sind. Wenn dir aber die Zulassung verweigert wird, weil beispielsweise das Warndreieck fehlt oder bei einem Wohnmobil die Verriegelung von einem Schrank nicht richtig funktioniert, ist das meiner Meinung nach ganz klar und eindeutig übergriffig, da hier keine Gefährdung anderer Verkehrsteilnehmer vorliegt. Wenn du deinen Lebensalltag genauer betrachtest, wirst du bestimmt noch weitere Bereiche finden, in denen du bevormundet wirst. Und wenn du was gefunden hast, dann frag dich doch mal ganz ehrlich, warum nehme ich das einfach so hin? Wie kann es überhaupt sein, dass so viele Menschen diese Bevormundungen vom Staat einfach so hinnehmen? Ich denke, dass sich diese Einschränkungen unserer Freiheit, und nichts anderes ist das, ganz langsam eingeschlichen haben. Vieles wird uns vordergründig als Sicherheit und Schutz verkauft. Eine Einspruchsmöglichkeit wird aber überhaupt nicht in Betracht gezogen. Viele jüngere Menschen wissen vielleicht auch nicht, dass es früher deutlich weniger dieser Einschränkungen gab. Ich konnte Mitte der 70er Jahre als Kind noch im Auto ohne Anschnallgurt auf dem Rücksitz spielen. Die Anschnallpflicht wurde nämlich erst ab 1976 eingeführt. Durch diese, teils auch versteckten Bevormundungen wirst du nach und nach immer mehr in eine Unselbstständigkeit geführt. Du glaubst zwar, dass du dein Leben selbst frei bestimmen kannst, aber wenn du mal genauer hinsiehst, wirst du feststellen, dass deine sogenannte Freiheit in ganz vielen Bereichen sehr stark eingeschränkt ist. Für jede noch so belanglose Kleinigkeit benötigst du eine Genehmigung, eine Berechtigung oder eine Bescheinigung. Ich möchte dich jetzt aber nicht frustrieren oder zum Demonstrieren auf die Straße schicken. Ich will dich lediglich für dieses Thema sensibilisieren. Wenn wir nämlich weiterhin alles widerstandslos hinnehmen, werden wir irgendwann in einem Gefängnis aufwachen und nicht wissen, wie wir dorthin gekommen sind. Vielen Dank, dass du wieder bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, dann freue ich mich über ein Like oder einen netten Kommentar. Und wenn du willst, dann schau doch das nächste Mal wieder vorbei. Bis dahin wünsche ich dir von ganzem Herzen nur das Beste.